Staubschutzkappe von Fabioni besteht aus eluxiertem Aluminium und macht trotz ihrer kleinen Größe viel her. Wer will, kann das Teil einfach von vorne aushebeln. Um Kratzer zu vermeiden, geben wir uns heute aber besondere Mühe. Wir bocken das Fahrzeug auf, um den Vorderreifen abmontieren zu können. Bevor die 5 Schrauben, die die Felge halten, abmontiert werden, unbedingt die Vorderbremse mit einem Riemen oder einem Gummiband fixieren. Aus dem einfachen Grund, dass sich der Reifen nicht drehen kann, während man die Schrauben löst. Hat man diesen Kraftakt erledigt, kann man das Vorderrad abnehmen und die originale Staubschutzkappe herausklopfen. Dazu einfach von hinten mit einem stumpfen Gegenstand dagegen schlagen. Zack, und draußen ist sie. Jetzt lässt sich die neue Staubschutzkappe anbringen. Dazu einfach von vorne mit einem stumpfen, allerdings nicht allzu harten Gegenstand dagegen klopfen. Ein weiterer kleiner Umbauschritt, der auf das Erscheinungsbild des Fahrzeugs allerdings große Auswirkungen hat.